Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zurück. Wir häkeln heute an unserem Mystery Crochet Along und zwar Reihe 2. Los geht's! Ihr seid ja mit den Maschen schon vertraut und für Reihe 2 starten wir mit einer Luftmasche. Vergesst nie die Luftmasche am Anfang jeder Reihe oder am Ende, je nachdem. Also wir brauchen nur eine Luftmasche, wenn wir mit der neuen Reihe beginnen wollen. Die schwarze Farbe lassen wir wieder mitlaufen und häkeln jetzt eine Masche mit ein halbes Stäbchen. Also eine Masche, damit meine ich immer ein halbes Stäbchen im Farbverlauf. Und wir wechseln jetzt schon gleich auf Schwarz und lassen den Farbverlauf mitlaufen und häkeln 2 halbe Stäbchen in Schwarz. Und auch hier immer alle 3 Maschenglieder mitnehmen. Bei uns in der Facebook-Gruppe gab es mal eine Frage zu einem ähnlichen Projekt. Und zwar hat jemand gefragt, ob man jetzt diese Fäden, die mitlaufen, ob man die sieht. Also die wird man auf jeden Fall immer ein bisschen durchsehen. Die werden immer durchscheinen. Was ihr aber machen könnt, ihr könnt für euch persönlich eine Vorder- und eine Rückseite ausmachen. Und wenn man das Garn ein bisschen nach hinten schiebt beim Überhäkeln, dann bleibt das Garn noch weiter hinten und ist dadurch auch unsichtbarer. Ihr müsst halt nur bedenken, dass beim Zurückhäkeln wird es dann aber auf der Rückseite deutlicher zu sehen sein. Ihr müsst dann praktisch in der Hinreihe das Garn nach hinten schieben und in der Rückreihe das Garn nach vorne legen, dass es praktisch immer auf der gleichen Seite liegt, sodass die andere Seite, die schönere Seite, dass es da weniger durchkommt. Also ich persönlich mache mir da wenig Gedanken, weil ich einfach Spaß beim Häkeln wäre. Also mich stört das jetzt nicht so sehr, wenn das Garn ein bisschen durchscheint. Aber falls ihr da wirklich genauer drauf achtet, falls es für euch wichtig ist, das wäre halt so der Tipp. Und ich habe natürlich beim Quatschen hier vergessen, den Faden zu wechseln, fällt mir gerade ein. Nach dem zweiten muss ich nämlich den Farbverlauf wechseln. So sieht es nämlich aus. Genau. Nun häkeln wir 28 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Und dann 2 schwarze halbe Stäbchen. Dann häkeln wir 70 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und ihr könnt das komplett über den vorherigen Bereich des Farbverlaufs häkeln. Also in dem Falle braucht ihr nicht mitsehen, praktisch Farbe über Farbe. Und wir häkeln danach 2 schwarze halbe Stäbchen, Wechsel, wir häkeln 11 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Und 4 in Schwarz. Dann 4 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf.
4 mit Schwarz. Genau, und Wechsel. Wir häkeln 2 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Und 4 in Schwarz. Und jetzt 29 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Und 5 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln ein Stäbchen mit dem Farbverlauf, Wechsel, und 4 halbe Stäbchen in Schwarz. 2, 3 und 4. Wechsel. Wir häkeln 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 4 in Schwarz. Und 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Einen in Schwarz. Wir häkeln 128 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und in der Vorreihe hatten wir 130. Das heißt, wir häkeln so lange, bis noch eine von dem Farbverlauf übrig bleibt. Dann müsst ihr nicht so viel zählen. Also ihr seht, wir haben noch eine Masche übrig. Und jetzt häkeln wir noch 3 schwarze halbe Stäbchen.
häkeln 11 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Und 6 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 5 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 3 halbe Stäbchen in Schwarz. Und es folgen 23 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und einen in Schwarz. Und wieder wechsel, oder eher gesagt ein halbes Stäbchen in Schwarz. Wir häkeln 8 halbe Stäbchen im Farbverlauf. 1, 2 in Schwarz. Und es folgen 3 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Farbwechsel und 3 in Schwarz. Und 3. Wir häkeln 10 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Farbwechsel und 2 in Schwarz. Und im Farbverlauf häkeln wir jetzt 133 halbe Stäbchen. Und danach häkeln wir einmal schwarz und wechseln die Farbe. Wir häkeln 2 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 2 in Schwarz.
und 20 im Farbverlauf. Und 2 schwarze halbe Stäbchen. Und 5 im Farbverlauf. 1, 2, 3, 4, 5 und 4 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 9 halbe Stäbchen mit dem Farbverlauf. Zwei mit Schwarz. Und es folgen 11 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 5 schwarze halbe Stäbchen. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und 5 in Schwarz. Und es folgen 10 im Farbverlauf. Farbwechsel und 3 in Schwarz. 1, 2, 3. Wir häkeln 6 halbe Stäbchen im Farbverlauf.
11 in Schwarz. Und jetzt folgen nur noch 114 halbe Stäbchen im Farbverlauf. Und wir wechseln die Farbe nicht nochmal. Ihr könnt dann die ganze Zeit mit der Farbe bis zum Reihenende häkeln. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Und ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Häkeln. Und habt eine schöne Woche. Ciao, ciao.